Schatz? Ja. Was machst du da? Chai, ich sollte Chai machen in der türkischen Kanne. Iman, wie machst du Chai? Ganz normal. Was ist da drin? Hallo, das ist ganz normal Wasser mit Teebeuteln. Heilige Scheiße! So geht doch nicht Chai, Schatz! Natürlich, Chai ist Tee. Was ist da unten drin dann? Ja, Wasser. Und da oben? Ja, Wasser und Teebeutel. Als ich Chai sagte, Schatz, meinte ich das Chai. Ich dachte, du weißt, wie das geht. Chai! Ich weiß noch, wie Tee machen geht. Das ist Tee, das ist das Gleiche. Hast du gerade das Gleiche? Türkischer Chai ist nicht das Gleiche wie den Teebeutel einfach rein. Kevin, der ist da einfach in dem Beutel drinne. Meine Güte, das ist ganz normal Chai. Hast du gerade unseren Chai gedeutscht?